Bitte störe mich und wenn mein Schweigen zu laut wird, dann hör mich. Ich brauch jemanden zum Gedanken umtopfen und Gärten bunt träumen, zum Handhalten und Armdrücken. Bitte störe mich und bleibe. Vielleicht wird aus Enge dann Weite und aus Falltüren Brücken und aus Elefanten wieder Mücken. Komm um meine Gedankenscheffe zu versenken. Komm und störe. Bitte sei leise, so laut, dass ich mich selbst wieder höre.